Hallo und herzlich willkommen zum 28. Review auf unserem Kanal. Ich bin der Patrick. Ich bin es auch. Und heute stellen wir uns UTG 870 Optic Mount vor. Die Montage ist passend für die Remington 870er Pump Action und der Remington 870er DM, sprich mit dem abnehmbaren Magazin im Kaliber 12 GA. Wie es der Name schon sagt, ist sie in erster Linie dafür da, damit man halt einfach eine Zielhilfe montieren kann. Als kleines Goodie hat es einfach auf der Seite noch einen Hülsenhalter für 4 Hülsen. Die Montage gibt es einfach sonst noch für die Mossberg 500 und 590er Pump Action Shotgun oder auch noch als nochmals separates Produkt für die Mossberg 590M, also auch sprich mit dem abnehmbaren Magazin. Leapers ist eine Firma aus den USA. Die ist 1992 gegründet worden. Angefangen haben sie mit Zielfernrohr. Und inzwischen machen sie eigentlich alles an An- und Umbauteile für Waffen. Wie zum Beispiel Schienensystem, Handgriff und halt eigentlich wirklich fast alles. Zudem kann man sagen, dass sie immer ein faires Preis-Leistungs-Verhältnis haben. Die Montage wird in einer Kartonschachtel mit Sichtfenster geliefert. Im Lieferumfang dabei haben wir einerseits die Montage selber, wo der Einstift schon vormontiert ist, der Caddy, dann noch ein Plastiksäckchen mit Schrauben und Werkzeug für die Montage vom Caddy, dann noch zwei separate Säckchen, die beschriftet sind für den zusätzlichen Montierstift. Der eine ist für die 870er DM, sprich die, die ein abnehmbares Magazin hat. Und das andere ist für die klassische Remington 870er. Und dann haben wir einfach noch eine Anleitung mit Bildchen. Und das ist der Lieferumfang von dieser Montage. Die Montage ist aus hochwertigem Aluminium und ist CNC gefräst. Der Hülsenhalter, der ist aus Kunststoff. Das Ganze wiegt nur knapp 200 Gramm. Die Montage ist relativ simpel. Dafür haben wir uns ein separates Video gemacht. Den Link findet ihr im Videobeschreib. In erster Linie kann man eigentlich die Montage auch einzeln nutzen. Den Hülsenhalter, den kann man einfach, für die, die wollen, kann man ihn noch anschrauben und sonst kann man ihn auch weglassen. Grundfunktion, wie es der Name schon sagt, geht es eigentlich darum, dass man eine Zielhilfe montieren kann. Für das verfügt die Montage im oberen Bereich 15 cm lange Picantinni-Schiene. Die verfügt über 14 Slots. Dadurch, ja, kann man also jetzt nicht nur Punktvisier, sondern auch das Zielfernrohr kann man zum Beispiel auch drauf montieren. Eine weitere Besonderheit ist, dass sie im unteren Bereich hat sie eine Einfräsung. Die kann man als Kimme benutzen. Wenn man eine Remington Shotgun hat, wo vorne dran einfach das Korn hat, wo meistens üblich ist bei diesen Shotguns, dass man nur das Korn, aber keine Kimme hat, kann man eigentlich mit dieser Montage den unteren Bereich da als Kimme benutzen und dann hat man eine Notvisierung Kimme Korn, falls die oben dran aussteigt oder wenn du oben ein Zielfernrohr hast mit grosser Vergrösserung, dass du unten dran etwas hast für nähere Distanzen. Mein Fazit zu dieser Montage ist eigentlich sehr positiv. Also erstens eben, es macht den Look von der Waffe Grundsätzlich gerade ein bisschen cooler, beziehungsweise ein bisschen taktischer. Gerade mit dem Hülsenhalter auf der Seite. Sieht halt schon recht cool aus. Was halt auch mega praktisch ist, zum eine Visierung montieren. Wenn jetzt Lachs zum Beispiel schiessest, wirklich präzise damit können schiessen. Der Hülsenhalter macht es halt auch spannend, zum ein bisschen taktischer schiessen. Dass zum Teil eben auch kannst nachladen, wechseln zwischen Slug und Schrot ist zum Teil auch mega spannend. Auf kürzere Distanzen dann mit Schrot und weiter weg Slug. Du kannst dann auch wechseln zwischen ihnen. Also für mich eigentlich, wenn du taktisch willst schiessen mit der Shotgun, eigentlich sozusagen ein Must-Have. Ich bin da gleicher Meinung wie der Patrick. Gerne würde ich auch noch dazu sagen, ich finde es halt einfach preis-leistungsmässig einfach auch wirklich top. Weil, ja, wir haben jetzt knapp 80 Franken dafür gezahlt. Es ist einfach zum Installieren. Man kann es selber installieren, man braucht keinen Büchsenmacher. Man kann auch jederzeit die Waffe wieder in den Originalzustand zurückversetzen. Da kann man für den Preis wirklich nichts sagen. Ich finde auch, es hat extrem gut verhebt, weil wir haben es doch auch ziemlich ausgiebig getestet und sei jetzt die Halterung selber oder auch der Hülsenhalter, also es ist uns nie passiert, dass irgendeine Hülse rausgefallen ist oder so. Muss man wirklich sagen, top für den Preis. Ich finde auch, es ist sehr eine vielseitige Montage, weil, ja, der Patrick und ich benutzen sie jetzt ein bisschen eher im taktischen Bereich, so mit Munitionsartwechsel oder halt einfach taktisches Nachladen. Aber ja, wie wir vorher schon gesagt haben, für die, die halt einfach wirklich nur eine Montage brauchen für ein Punktvisier oder ein Zielfernrohr, ja, dann tust du den Halter einfach nicht drauf und gut ist, oder? Oder auch sogar, blöd gesagt, nur wenn du ihn als Kimme willst benutzen, damit du Kimme Korn hast auf deine Shotgun. Nur schon für das lohnt es sich eigentlich, so eine Montage zu posten, oder? Dadurch ja, also ich würde sie eigentlich, ja, wirklich so ziemlich jedem empfehlen, der eine passende Shotgun dazu hat. Wie immer, Detailbilder findet ihr auf unseren Social Media Kanälen. Natürlich würden wir uns auch über jeden Like und jeden neuen Abonnent freuen. Zudem halt danke euch fürs Zuschauen. Danke auch an Cogia GmbH fürs Auslehnen von einem Produkt. Danke auch an SZO, dass wir dort haben dürfen die Schussaufnahmen machen. Und das war's von dem Video und ciao, Ciao zusammen. zusammen.